Ihr müsst Ragnarok aufhalten. Ich kämpfe hier. Aber wenn ich nur... Nimm Atreus und die Maske und blick nicht zurück. Mein Sohn vertraut dir, also tue ich's auch. Vater, warte! Ich hab genug von dir und deinem Sohn! Keine verdammten Spiele mehr! Und diesmal... ...darf ich dich auch töten. Wir müssen das nicht tun! Bruder, das ist, wer wir sind. Das reicht nicht. Ich vertrage das! Und du? Was ist das? Tor! Der Jungs glaubt, du hättest dich verändert. Beweis es! Beende das! Genug geredet. Rimpfer und sterb! Du musst die Kontrolle behalten! Ich weiß! Du wißt, wozu der Allvater dich gemacht hat. Du hast die Wahl! Ihr werdet alle sterben! Tor! Denk doch einmal selbst! Deine Familie jetzt zerbricht! Es reicht! Tu nicht so, als ob du mich kennen würdest! Du greifst meine Tochter an! Nein! Ich hab' nicht... Du bringst das in mein Heim! Zu meiner Familie! Schöpfe! Böser Treffer! Bist du in Ordnung, Kratos? Bist du in Ordnung, Kratos! Bist du in Ordnung, Kratos? Bist du in Ordnung, Kratos! Bist du in Ordnung, Kratos! Kallos! Einer von uns stilft heute. Aber ich werde es nicht sein. Tor, zu uns würde das nicht gehen. Voll im Irrisch. Nicht in deines dreckigen Mund! Alles mal gut, bis Loki aufgetaucht ist. Er hätte mich fast überzeugt. Lies mich glauben, es könnte sich was ändern. Tor, hör mir zu! Du weißt nichts, was ich hören will. Odin kann nicht... Hört dein dreckiges Maul! Tor, Schaun! Was verdammt noch mal wartest du? Deine Tochter, mein Sohn ist ihr Freund. Wenn du ihr wehtun willst... Das werde ich nicht. Weißt du nicht, was ich getan habe? Doch! Aber was wirst du jetzt tun? Wir ändern uns nicht! Wir sind Zerstörer! Nicht mehr. Nicht mehr. Zum Wohle unserer Kinder. Wir müssen besser sein. Warum ist er nicht tot? Redet ihr etwa? Wer hat dir das befohlen? Du redest nicht! Du denkst nicht! Ich denke, du tötest! Ein verdammt simples Konzept! Sif hatte doch recht mit dir. Ich wollte es nur nicht einsehen. Was soll das? Bist du kaputt? Ich bin dein Vater! Nimm den Hammer und töte, wenn ich sage, du sollst töten! Nein! Ich wollte das nicht. Wirklich, ich wollte... ...das nicht. Nein! Thruath. Das ist alles...